Komm runter zu mir und bleib gerne hier. Wenn wir Musik machten, waren Andrés und ich im Einklang nie daneben, bis der Brief ankam. Marta. Nichts würde mir mehr bedeuten, als dass wir wieder gemeinsam singen. Ihr zwei wart also ein Duo? Sie ist meine große Liebe gewesen. Doch ich habe ihr nie von meinen Gefühlen erzählt. Meine ganze Liebe habe ich in einen Song gesteckt. Musik war immer dein Leben. Hör zu, Vivo. Ich muss diesen Song zu Marta bringen. Sie soll wissen, dass ich sie liebe. Marta, ich komme. Marta muss diesen Song hören und ich bring dich dorthin. Hüpfel in meinen Rucksack. Mission Liebe ist wieder auf Kurs. Darf ich ihn streicheln? Nein! Na klar doch. Er heißt Vivo. Er ist ein Opassum. Gabi, das ist ein Wickelbär. Auch genannt Honigbär. Wie war meine Welt so vertraut uns? Marta, wir kommen. Was machst du da? Manchmal muss man improvisieren. Oh nein! Was kann ich tun? Komm schon, nicht aufhören. Wir hören unser ganzes Wickelbär. Es ist ein Wickelbär. Wir hören unser ganzes Wickelbär. Nein! Uns bleibt keine Zeit. Was hast du jetzt vor? Keine Ahnung, aber manchmal muss man improvisieren. Und daneben. Du schaffst das, Vivo! Unzerbrechliche Verbindungen. So ist es zwischen uns. Und spiel mit, spiel mit. Diese liebe Gabriela wird für alle Zeit in deinem Herzen sein. Und spiel mit, spiel mit. Zu unserem Lied. Gabi! Shhh!